welcher Hurensohn schießt auf mich? Welcher Hurensohn schießt auf mich? Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss meine ganze Lage machen! Ich will nicht haben, wenn es lädt! Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los, ja? Positiv.
んだ。ドナルドはおしゃべりが大好きなんだ。今度一緒にお話ししようよ。Welcher Hurensohn schießt auf mich? Welcher Hurensohn schießt auf mich? みんなも一緒にやってみようよ。いくよ。ドナルドの噂をFriss das, du Hurensohn! Ich will ein Tournament spielen! もしもし、ドナルドです。 Angry German kid has been rampaging the land. You must stop him. あらドナルドの噂をドナルドの噂を